Guten Morgen zusammen. Ich freue mich, dass ich wieder hier bin unter euch. War vor 2 Wochen auch da, aber da ein paar Etagen tiefer. Es ist gut, euch zu sehen, zu spüren und auch unten zu sehen, zu spüren. Auch wenn ihr noch wenig seht. Ich habe meine Sonnenbrille nicht dabei, aber ich denke, ihr seid doch da. Es ist gut, euch immer mal zu hören. Geht es euch gut? Hat das neue Jahr gut angefangen? Wer war schon Skifahren dieses Jahr? Ah, ein paar wenige Helden, ne? Okay, ich kann mich leider nicht melden, ich war noch nicht. Aber ich hoffe, die Zeit kommt noch. Äh, Heute fangen wir eine neue Serie an. Die Serie heißt eigentlich Rettung. Ne? Wir wisst ja, wir haben als Gemeinde uns vor Augen gemalt, dieses Thema Jesus berühmt machen und während wir unterwegs sind, immer mehr so werden wie er. Und da haben wir 4 Schritte für die nächsten Jahre. Jesus kennenlernen, lebe seine Freiheit, kenne deine Berufung und mache einen Unterschied. Und wir wollen jetzt ein halbes Jahr lang uns mit dem Thema Rettung beschäftigen. Und ich fand es nicht leicht, bei der Vorbereitung irgendwo zu überlegen, ja, was habe ich da noch zu sagen? Wer von euch ist schon länger als 5 Jahre lang gläubig? Okay. Wer ist weniger als 5 Jahre gläubig? Ich finde es ein sehr interessantes Phänomen. So habe ich mir das auch vorgestellt bei der Vorbereitung. Ne? Das heißt, wir sind schon alle lang mit Jesus unterwegs. Ich wüsste eigentlich nicht, was ihr nicht wissen würdet. Ihr wisst ja so vieles. Und ich glaube, ich habe hier viele Leute kennengelernt, die sind treu mit Gott, die beten, die packen an, sie kümmern sich um Notdürftige, da ist so viel Gutes hier. Ne? Aber ich glaube, es kommt die Zeit, wo Jesus uns ganz neu zeigen will, eigentlich was Rettung ist. Ich mache mal eine Negativdefinition. Wenn ich Leute frage, was ist das Scheinwerfer, ist arg hell, braucht es so hier so viel Licht? Okay. Wenn ich Leute fragen würde, was ist Rettung? Ruft mir mal ein paar Stichworte zu. Was ist Rettung durch das Evangelium? Evangelium und Rettung. Was verbindet ihr damit? Äh, Bitte? Freiheit. Ewiges Leben. Vergebung. Hier nochmal. Erlösung. Da war noch was? Hoffnung. Es gibt so viele Worte, ne? Und manche sagen auch, oh, da kommen wir nicht in die Hölle. Und das Ganze sind alles so wichtige Worte, ne? Aber ich würde heute mal den Begriff definieren und das ist für euch privilegierte, erfahrene Jesus-Nachfolger, 5 Jahre plus unterwegs, 30, 40, 50 plus unterwegs und das ist gut so. Ne? Ich rede heute von der Eintrittskarte. Also das ist der erste Punkt, das Evangelium ist eine, erste Folie bitte, das Evangelium ist eine Eintrittskarte. Wozu? Dass man jeden Sonntag in die Kirche kommen darf, dass man eine bessere Ethik lebt, dass man fromme Freunde hat. Ja, all das ist Teil davon. Aber letzten Sonntag war ich im nördlichen Kanton in einem Gottesdienst, ich habe hier frei gehabt und da kam dann am Schluss des Gottesdienstes hat der Prediger jemand hochgeholt, hat gesagt, guck mal, was Gott für Wunder tut. Dieser nicht mehr ganz junge Mann, Anfang Mitte 40, kam gerade aus dem Gefängnis, war mal 22 Jahre im Gefängnis wegen Mord. Erst wurde er selber angeschossen, hat zurückgeschossen, Mord, 22 Jahre in Amerika, war Europäer zurück und geht in Lörrach, es war vielleicht seit 3 Monaten frei, geht in Lörrach durch die Straßen. Und da begegnen ihm Jesus-Nachfolger, so wie ihr, solche Menschen, die sagen, ich glaube an Jesus, den Retter. Und was machen die Jesus-Nachfolger? Sie reden mit Menschen über Jesus. Und was sagen sie diesen Menschen? Hey, es gibt Hoffnung, es gibt eine Eintrittskarte für dich ins ewige Leben. Und dieser Mann wird interessiert. 2 Wochen bauen sie Beziehung zu ihm auf, laden ihn aus zu sich nach Hause. Und dann hat er Jesus kennengelernt und er stand am Sonntag auf der Bühne. Ich liebe Jesus, er hat mich freigekauft. Er hat mir eine Eintrittskarte gegeben, das sind meine Worte. Ne? Und ich denke, wir leben in einer Zeit, ihr Leben, wo wir wegen dem teuren Preis, den Jesus bezahlt hat, sehen werden, wie viele Menschen, die in schwierigen Situationen sind, in auswegslosen Situationen sind, plötzlich merken, Hoffnung, Freiheit, die Tür geht auf, ein neues Leben, Hoffnung.
Und vielleicht bist du hier erstmal und sagst, na, ich brauche für mich selber mehr Hoffnung. Wenn der da vorne wüsste, was ich für Baustellen in meinem Leben habe. Erster Punkt, Eintrittskarte, lass Jesus rein in alle Baustellen deines Lebens. Vielleicht hast du Baustellen in deinem Beziehungsbereich. Vielleicht hast du Baustellen in deinen Finanzen. Vielleicht hast du Baustellen in deiner Karriere, Baustellen in deiner Ehe. Wo immer du Baustellen hast, Jesus sagt, bin der einzige Retter. Ich will kommen und ich will helfen. Wenn wir jetzt über die Eintrittskarte reden, hat mal meine Frau und mir vor ein paar Jahren jemand eine Karte geschenkt, Eintritt ins Theater, Geschenk für euch. Sage ich, was läuft da? Das will ich doch wissen, damit ich raussuchen kann. Eintrittskarte, wozu? Eintrittskarte fängt an eigentlich bei Gott, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Ich finde, das ist das Faszinierendste, was es gibt auf dieser Erde. Nicht, dass ich heute Morgen den Anspruch habe, ich verstehe Trinität, aber ich habe den Anspruch zu sagen, in der Bibel steht einiges über diese faszinierende Person. Und das Erste, was wir von der Bibel genau sagen können, du zeigst mir den Weg zum Leben. Dort, wo du bist, gibt es Freude in Fülle. Ungetrübtes Glück hält deine Hand auf ewig bereit. Bevor Gott Menschen geschaffen hat, waren Vater, Sohn und Heiliger Geist zusammen. Wir wissen wenig darüber, was sie getan haben, aber um die Eintrittskarte zu verstehen, ist es wichtig zu sehen, was da eigentlich in der Essenz des Universums ist. In der Essenz des Universums ist nichts Negatives, ist nichts Böses, ist nichts Unberechenbares. Der Anker des Universums ist gut. Der Anker des Universums ist Gott Vater, Sohn und Heiliger Geist. Und diese drei waren seit Ewigkeit zusammen. Diese drei haben so eine innige Liebesbeziehung gelebt, dass die Bibel über sie sagt, Gott ist Liebe. Das ist das einzige Subjektiv in der Bibel, was Gott gleichgesetzt wird. Er ist treu, er ist barmherzig, Adjektive. Gott ist Liebe. Das heißt, die Art und Weise, wie Gott der Vater und der Sohn und der Heilige Geist miteinander umgehen, ist vollkommen. Und es ist letztendlich das Gleiche wie Liebe. Das heißt, sie respektieren sich, sie geben sich Ehre, sie haben keinen negativen, kritischen Gedanke einer gegen den anderen. Und diese Art von Zusammensein zwischen Gott Vater, Gott Sohn und Heiligen Geist war so gut, dass das Resultat dieses Respektes, Ehrerbietung, Freude ist. Hast du Mangel an Freude? Eintrittskarte, das Evangelium. Jesus hat den Weg freigemacht. Du hast Zugang zu der Quelle der Freude, zu der größten Quelle, die es gibt, die nicht versiegen kann, die aufgeschlossen ist. Und Jesus sagt zu dir heute, komm zu der Quelle. Mangel an Freude, komm zu mir. In meiner Gegenwart ist Freude die Fülle. Und Vater, Sohn und Heiliger Geist, die waren so stark zusammen, so liebe, so respektvoll. Und das hat keine Unsicherheit gehabt. Und wir sehen jetzt die nächste Folie. Da gibt es noch einige Gedanken über Gottes unerschütterliches, souveränes Wesen. Und ich möchte, dass ihr gut zuhört. So spricht der Herr, Israels König, sein Erlöser, der Herr der Heerschar. Ich bin der Erste. Ich bin der Letzte. Außer mir gibt es keinen Gott. Hat das Universum einen Fixpunkt? Hat das Universum einen Anker? Ja, eine Person, die gut ist. Und diese Person ist der König Israels, ist unser König, ist dein König. Und dein König ist gleichzeitig Jahwe Zebaoth, der Herr der Heerschar. Das heißt, dein König hat um sich herum ein Heer von Engeln, ein Heer von dienstbaren Boten, die er schicken kann, die er schickt, damit sie uns dienen, damit sie uns schützen, damit sie uns ermutigen. Unser Gott sitzt auf dem Thron mit unbegrenzten Ressourcen. Oh, diese Verse gefallen mir so gut. Ich habe noch einen rausgeholt. Wisst ihr, was ich immer wieder mal mache, wenn ich Phasen habe, wo ich sage, Gott, ich möchte
tiefer eindringen, tiefer eintauchen in dein Wesen, in deine Pläne. Ich möchte wachsen im Vertrauen, im Glauben an dich. Dann nehme ich mir immer wieder Zeiten und lese Jesaja ab Kapitel 40. Und dann reduziere ich andere Medien, reduziere ich andere Aktivitäten und sage, Gott, hier in diesem Buch, Jesaja 40 bis 66, das ist mit die tiefste Offenbarung eigentlich in der Bibel über die Souveränität, über die Größe Gottes. Und was wir hier gelesen haben, es gibt keinen Gott außer mir, steht da ganz oft. Und ich habe in meiner Bibel, in diesem Kapitel, wo ich steht, für Gott das Blau eingekreist. Und ich habe so viele Seiten, die voll mit blauen Kreisen sind, weil Gott sagt, ich bin der Erste, ich bin der Letzte, ich bin der Größte, ich bin der Souveräne, ich habe angefangen, ich werde vollenden. Gott hat eine Leidenschaft und seine Leidenschaft ist, sich selber groß zu machen, sich selber berühmt zu machen, weil Gott liebt Gott, Gott verherrlicht Gott. Und das ist eigentlich das, wo das Evangelium anfängt. Evangelium fängt nicht an, tu Buße und werd ein besserer Mensch, sondern das Evangelium fängt an, da war eine Person, da waren 3 Personen, da waren Beziehungen miteinander. Und diese Personen waren in dieser vollkommenen Beziehung. Dieser zweite Text hier, ihr seid dazu auserwählt, mich zu kennen, an mich zu glauben und zu erkennen, dass ich allein Gott bin. Es gibt keinen Gott, der vor mir erschaffen worden wäre, und auch nach mir wird es keinen geben. Ich allein bin der Herr. Es gibt keinen anderen Ritter. Ich weiß nicht, wie es euch geht. Ich kenne Momente in meinem Leben, da lese ich so Texte, klatschen mir runter. Ne? Und dann nehme ich mir aber manchmal Zeit und sage, Gott, mein Kopf kann das nicht verstehen. Gott weiß es. Paulus hat gebetet für die Gemeinde in Ephesus. Vater, gib dieser Gemeinde in Ephesus den Geist der Offenbarung zur Erkenntnis deiner selbst und erleuchte die Herzen, dass sie erkennen, wozu sie berufen sind. Und das Gebet möchte ich jetzt über uns aussprechen, weil diese Dinge, die hier in diesem dicken Buch stehen, im Wort Gottes, die können oft so leicht an uns runterklatschen und dann haben wir halt das auch wieder mal gelesen, waren im Gottesdienst, haben nochmal einen Vers gehört und ich glaube, dass Gott mit uns als Gemeinde weitergehen will und mit seinem Leib weltweit weitergehen will und in vielen Orten passiert es schon, wo wir wachsen in der Erkenntnis Gottes, wo der Geist der Offenbarung uns tiefer hineinbringt in die Dinge, die Gott für uns vorbereitet hat. Herr Jesus, so wie Paulus gebetet hat für die Gemeinde in Ephesus, so beten wir gemeinsam für uns. Wir brauchen den Geist der Offenbarung zur Erkenntnis deiner selbst. Und wir bitten dich, erleuchte die Augen unserer Herzen, dass wir erkennen die Größe der Hoffnung, zu der du uns berufen hast. Und jetzt mach das zum ganz kurzen, einfachen Gebet in deinem Herzen. Sage ihm, ich will dich besser kennenlernen. Sage es ihm persönlich. Sage ihm, er soll die Augen deines Herzens öffnen. Danke, Jesus. Nochmal zurück zu diesem Text. Ihr seid dazu auserwählt. Schaut euch um. Ihr seid ein Auserwählter Gottes. Denkst du manchmal, du bist kein guter Christ? Forget it. Schmeiß diese alten Gedanken weg. Gott hat dich nicht erwählt, weil du eines Tages gut warst oder weil er wusste, dass du eines Tages fromm genug sein wirst. Die Geschichte fängt an, dass Gott sagt, ich will dich haben. Markus, ich will dich haben. Tom, ich will dich haben. Ich will dich haben. Timo, ich will dich haben. Es war Gottes Initiative. Dieser Gott der Trinität, der so begeistert war von der Fülle der Freude, der so begeistert war über die Liebesfähigkeit und das Resultat der Liebe, sagt, lass uns Menschen machen. Und diese Menschen, die sollen mit uns in Gemeinschaft leben. Und dazu hat er uns erwählt. Und das hängt nicht ab von unserem geistlichen Stand, das hängt nicht ab, wie fromm, wie treu, wie sonst was wir gut sind. Gott sagt, ich will dich haben. Markus, ich will dich haben. Theresa, ich will dich haben. Gottes Berufung, Gottes Wahl.
Und das ist das Fundament. Und ich habe euch auserwählt, damit ihr sonntags in den Gottesdienst geht, damit ihr eine bessere Ethik lebt und nett sind zu euren Nachbarn. Amen. Reduziert das Evangelium. Das volle Evangelium, die Eintrittskarte. Ich habe euch auserwählt, mich zu kennen. Wow. Johannes 17. Jesus sagt, das ist das ewige Leben, dass sie mich kennen und dich, Vater. Gott zu kennen, das ist eine Qualität von Leben. Das ist nicht die Länge von Leben, ewiges Leben, das auch. Aber es ist in erster Linie Qualität von Leben. Gott zu kennen, dazu bist du erwählt. Sag mal deinem Nachbar, du bist erwählt, um Gott zu kennen. Was ist die größte Berufung und die größte Wahl, es gibt im Universum? Dieser ewige, unerschaffene Gott, wenn wir diese Begriffe benutzen, die können so leicht dahin klatschen. Aber ich will dich ermutigen, setz dich mal heute zu Hause hin und denk dran, Gott ist ewig, Gott ist unerschaffen, Gott war immer, Gott wird immer sein, Gott hat keinen Mangel, Gott hat keinen Fehler. Denk über diese Dinge nach und pass auf, dass du nicht umfällst dabei. Das sind wirklich Dinge, das übersteht sogar die Ingenieurminds in der Schweiz, Samuel. Ne? Das übersteigt alles. Ne? Das ist Gott. Und das ist die Eintrittskarte. Wir sind erwählt, ihn zu kennen. Mich zu kennen, an mich zu glauben. Glauben ist auch Vertrauen. Ne? Das heißt, Gott hat gesagt, ich habe euch erwählt, ihr dürft mich kennen und ihr dürft mir vertrauen. All diese Dinge in deinem Leben, die heute Baustellen sind, die vielleicht Versagen sind, die Unsicherheiten sind. Gott sagt, ich habe dich erwählt, mir zu vertrauen. Und wer bin ich? Mit meinem Wort habe ich das Universum geschaffen. Vertraue mir. Es gibt keinen Gott, der vor mir erschaffen worden wäre und auch nach mir wird es keinen geben. Leute, Götzen sind Götzen. Jesus hat den Fuß drauf gestellt. Er ist Gott, er bleibt Gott, er sitzt auf dem Thron, er ist der Gott, dem wir vertrauen. Und wenn die Nationen toben, Psalm 2, was wir am Jahresanfang haben, er lacht. Er lacht nicht durch Schadenfreude, aber in seiner Position der Souveränität, der Allmacht, ist er Despotes, der das mit Sicherheit, ohne Diskussion mit irgendjemand ausführen will. Ich bin Gott und meine Gedanken sind gut, mein Herz ist Liebe und was werde ich tun? Ich werde meine Liebe ausgießen. Vor mir war keiner, nach mir gibt es keinen. Ich allein bin der Herr. Es gibt keinen anderen Retter. Eintrittskarte. Lohnt es sich, für das Evangelium zu leben? Hast du ein höheres Ziel? Aber weißt du was? Weil Gott so viel Interesse hat, viel mehr Interesse als ich oder du, in dieser Beziehung mit uns zu leben, hat er in die Tiefe unseres Herzens eine Sehnsucht reingelegt. Buch Prediger steht es. Er hat die Ewigkeit in unsere Herzen reingelegt. Und das ist der Grund, wer mal im Tal der Könige war, Ägypten da, nachdem sie die Pyramiden gebaut haben, haben sie diese Felsengräber gebaut, und die haben sie vollgestopft mit Lebensmitteln, mit allen möglichen Sachen, um da dann in der Ewigkeit leben zu können. Das Verlangen nach Ewigkeit ist in allen Religionen irgendwo drin, auf verschiedene Art und Weise. Warum? Weil der Schöpfer in unseren Herzen das Verlangen reingelegt hat, ewig zu leben. Dafür hat er uns geschaffen. Unsere Seele lebt ewig. Die Frage ist nur, wo. Deshalb ist die Eintrittskarte so wichtig, dass unsere Seele bei ihm lebt. Aber dass das Leben mit ihm nicht nur dann anfängt, wenn wir ihn sehen, sondern jetzt, in dem Tag, wo du mit ihm einen Bund gemacht hast. Ewigkeit. Wir haben Sehnsucht nach Liebe. Wir haben Sehnsucht nach Annahme, Zugehörigkeit. Wer von euch kennt diese Sehnsucht in seinem Herzen? Und wenn wir diese nicht kennen, dann kennen wir unser Herz nicht, Leute. So hat Gott uns geschaffen. Das ist ganz natürlich. Wir haben die Sehnsucht nach Liebe, Annahme, Zugehörigkeit, Sinn, Bedeutung. Wir haben diese Sehnsucht, dass unser Leben Sinn hat, dass unser Leben Bedeutung hat. Ich bin jahrelang rumgereist, bis ich den Sinn des Lebens gefunden hatte, bis Gott ihn mir geschenkt hat. Die Sinnfrage bewegt manche Menschen mehr, manche weniger, aber es ist so eine wichtige Frage. Bedeutung.
Jeder von uns spürt, dass er Bedeutung hat. Manche leben es aus mit Arbeitsplatz, mit guter Karriere. Manche leben es aus mit Schönheitsidealen herauszuragen. Manche leben es aus mit materiellen Dingen. Manche leben es aus mit irgendwelchen Lüsten oder sonstigen Dingen. Aber dieses Gefühl Bedeutung, Sehnsucht nach Bedeutung und Sinn, Gott hat es dir gegeben. Und er sagt, ich gebe dir auch eine Eintrittskarte, dass die tiefste Erfüllung all deiner Sehnsüchte kannst du bei mir finden. Und das heißt nicht abgesonderte Emeriten, Mönche irgendwo in der Wüste, sondern im Leben mit mir und im Leben mit deinen Mitmenschen. Da werde ich dir helfen, da wird meine Liebe fließen. Und das, was in meiner Gegenwart Freude, die Fülle ist, das wird fließen. Wichtig ist, Liebe als Wesensmerkmal beinhaltet geben. Liebe kann nicht statisch sein, kann nicht blockierend sein, dann ist es keine Liebe mehr. Dann ist es Egoismus. Und Gott ist Liebe, das heißt, Gott ist gebend, Gott ist mitteilend, Gott ist multiplizierend. Deshalb hat er Menschen geschaffen, weil er das Gute, was zwischen Vater, Sohn und Heiliger Geist war, er konnte es nicht zurückhalten. Er hätte es können, er ist souverän. Aber weil es Liebe ist, kommt, lasst uns Menschen schaffen. Kommt, lasst uns Freunde haben, lasst uns Gegenüber haben. Und wenn es schief geht, weil wir den freien Willen haben, wir haben einen Rettungsplan. Jesus wurde vor Grundlegung der Welt schon beschlossen, dass der Sohn dann sein Leben gibt und die Eintrittskarte uns in die Hand gibt, dass wir zu ihm kommen können. Ja, was machen wir mit dieser Eintrittskarte? Der zweite Punkt ist die permanente Eintrittskarte. Wir betonen oft so, evangelisieren, wir gucken, dass jemand sich bekehrt und alles super, Start. Aber die Eintrittskarte ist eine permanente Eintrittskarte. Wie mich der Vater geliebt hat, so habe ich euch geliebt. Und jetzt kommt ein Gebot, bleibt in meiner Liebe. Das ist keine Option, ne? Sondern es ist ein Gebot von Jesus, bleibt in meiner Liebe. Warum? Weil er gesagt hat, ich gebe dir die Eintrittskarte, nicht damit du nachher wieder wegrennst und dein eigenes Ding tust, sondern die Eintrittskarte, die ich dir gebe, beinhaltet ein Gebot, bleib in meiner Liebe. Bleib dabei bei meiner Family. Bleib dabei bei dem göttlichen Unternehmen, die Liebe zu empfangen, die Liebe weiterzugeben. Wie mich der Vater geliebt hat. Wie hat der Vater Jesus geliebt? Die gleiche Art, wie vor der Schöpfung der Welt in der Trinität da war. Vollkommene Liebe. Tja, ich habe mir dann überlegt, wenn der Vater den Sohn so sehr liebt, warum muss der Sohn dann ans Kreuz gehen? Als Vater, Sohn und Heiliger Geist beschlossen haben, lasst uns gegenüber machen. Menschen, Freunde, Personen, die mit uns kommunizieren können, die uns lieben können, weil sie einen freien Willen haben. Das war Risiko. Aber lieber Risiko als Roboter. Lieber Risiko als Transhumanismus. Okay? Und deshalb Rettungsplan, okay, mein Sohn, wir wollen gemeinsamer Beschluss, diese Personen haben, diese Wesen haben. Und wenn es schief geht, mein Sohn, ich liebe dich. Und ich gebe dir dann die Möglichkeit, Menschen zu erkaufen. Und mein Sohn, ich liebe dich, deshalb wirst du den höchsten Platz im Universum danach haben. Mein Sohn, ich liebe dich, deshalb, ich werde dich aus dem Grab herausholen. Mein Sohn, ich liebe dich, deshalb wirst du unzählbar viele Nachfolger haben an dem Tag, wo wir alle im Himmel sein werden. Offenbarung 4, 5, 7, wo diese Szenen eingeblickt werden. Das war die Liebe des Vaters. Wir sind ja Menschen, wenn wir über diese Dinge reden, das ist ja nur wie ein kleines Sandkorn. Ne? Aber dieses kleine Sandkorn hilft uns ein bisschen zu verstehen, der Vater liebt den Sohn, hat ihn einbezogen in seine Pläne, hat ihm gesagt, du wirst Belohnung haben, du wirst unzählbar viele Menschen aus allen Nationen haben, die dich anbeten werden in Ewigkeit. So liebt der Vater den Sohn, er hat ihn geschützt. Und Johannes 3, 35, Jesus sagt, der Vater liebt mich und alles, was ihm gehört, gibt er auch mir. So liebt der Vater seinen Sohn, dass er alles mit ihm teilt. Und jetzt, so liebt der Vater den Sohn, okay? Und jetzt gibt es den zweiten Satz hier. So
habe ich euch geliebt. Wow. In anderen Worten, diese Qualität der Liebe, die der Vater zu dem Sohn hat, er teilt alles mit dem Sohn. Diese Qualität der Liebe, sagt Jesus, ich meine, das ist nicht meine Erfindung, so habe ich euch geliebt. Ich gebe euch Anteil an meinem Reich, ich gebe euch Anteil an meiner Freude, ich gebe euch Anteil an meiner Autorität, ich gebe euch Anteil an der Kraft vom Himmel, damit ihr losgehen könnt, meine Werke tun könnt. Ich gebe euch Anteil an der ewigen Hoffnung. Ihr werdet nicht angebetet werden in der Ewigkeit, das ist mir vorbehalten, sagt Jesus, aber ich gebe euch Anteil, euch darauf schon zu freuen, was in der Ewigkeit sein wird. Evangelium. Das ist die Eintrittskarte. Und so mit dieser Liebe liebt Jesus dich. Ich muss das ein bisschen runterbrechen. Jesus liebt dich. Das weißt du. Aber solange Liebe nicht konkret Bereiche unseres Lebens beinhaltet und betrifft, bleibt es eine dogmatische, fromme Aussage. Also, der Vater liebt Jesus, sagt, ich gebe dir Anteil an allem. Ich bin in deinem ganzen Leben interessiert. Jesus sagt, so wie der Vater mich geliebt hat, so liebe ich dich. Also, die Liebe, die Jesus dir gegenüber hat, betrifft alle Bereiche deines Lebens. Und Jesus sagt, bleib in meiner Liebe. Lass mich rein. Wer von euch hat keine Fragen und Unsicherheiten? Ich will keine Hände sehen. Ne? Das wäre für mich verdächtig. Ist das so, oder Ruben? Ja. Jeder von uns hat Bereiche im Leben, wo er denkt, oh, da könnte ich Gottes Hilfe brauchen. Oder ich weiß nicht, ob es euch geht. Ich kenne Bereiche in meinem Leben, wo ich denke, hat Gott mich da wirklich in seinem Fokus oder ist es ihm so belanglos? Und die Dinge, die vielleicht, wo ich denke, belanglos, wenn ich dann anfange zu sagen, ich bleibe in deiner Liebe, du hast Interesse, ich vertraue dir und ich bitte dich um Lösungen, kriege ich die Lösung nicht immer gleich morgen oder übermorgen. Aber ich merke, dass Gott sich mir zuwendet und sagt, du bleibst in meiner Liebe. Und weil du in meiner Liebe bleibst, kommt der Friede, mein Friede, Shalom in dein Leben. Und Shalom hilft dir, zu warten, bis ich handle. Und ich denke, das ist eines der wichtigsten Gebote, die wir haben. Bleibt in meiner Liebe. Und vielleicht ist das eines der Gründe, warum wir hier wenig Menschen haben, die in den letzten 5 Jahren Jesus kennengelernt haben. Vielleicht. Wir kommen gleich noch ein bisschen näher darauf zurück. Wie bleiben wir an seiner Liebe? Nächste Folie bitte. Das erste ist, Jesus vor Augen haben. Wenn wir nichts vor Augen haben mit unserem Geist und wirklich beten sagen, Heiliger Geist, du Geist der Offenbarung, der mich in aller Wahrheit leitet, der mich lehrt, zeige mir, wie Jesus vom Vater geliebt wurde, wie Jesus mich liebt und hilf mir jeden Tag in der Liebe zu bleiben. Das ist das Erste, wie wir in dieser Liebe bleiben können. Wir malen uns vor Augen, was hat Jesus getan? Wer ist Jesus? Was hat er getan? Und jetzt kommt der zweite und wichtige Punkt. Und der heißt, haben wir die nächste Folie bitte? Trinken. Wow. Trinken ist gut. Es war der letzte Tag vom Laubhüttenfest. Da stand Jesus. Es war der Höhepunkt eigentlich in diesen Tagen damals. Jesus ruft den Leuten zu, und das waren wahrscheinlich ein paar mehr als hier. Wer da Durst hat, der komme zu mir und trinke. Jesus gibt die Eintrittskarte damals und gibt dir die Eintrittskarte heute zu trinken. Und trinken ist hier symbolisch gemeint. Es ist der Ausdruck davon, dass wir das tiefste Sehnen unseres Herzens zu ihm hinwenden. Sagen, Jesus, in mir ist so viel trocken. In mir ist so viel Lauheit. In mir ist so viel Gewohnheit. In mir ist so viel Trägheit. Jesus, in mir ist so viel Gleichgültigkeit. Kennt ihr das von euch auch?
So sind wir Menschen. Und Jesus hat eine Antwort. Und er hat die Eintrittskarte und sagt, komm zu mir und trinke. Und wenn du trinkst, das heißt, wenn du von mir empfängst, denk daran, in meiner Gegenwart ist Freude die Fülle. Denk daran, ich habe den Feind besiegt. Denk daran, ich habe all deine Schuld bezahlt. Denk daran, ich gebe dir Hoffnung. Denk daran, ich bin treu, ich halte dich fest. Trinke von mir. Nimm diese Wahrheiten in die Tiefe deiner Person hinein und mach es ganz konkret, spezifisch. All die Bereiche, wo du Fragen hast, wo du unsicher bist, wo du träge, lau und müde geworden bist, wo du in Kompromissen lebst und du weißt, Kompromisse sind nicht gut. Sag, okay Gott, jetzt trinke ich von dir. Ich brauche Wasser vom Himmel. Und dieses Wasser ist der Heilige Geist, das wissen wir, wird im nächsten Vers beschrieben. Und es geht nicht darum, dass uns alle Pfingstler oder Charismatische werden, sondern es geht darum, dass wir Jesus ernst nehmen. Und wenn Jesus sagt, ich baue meine Gemeinde, ich baue eine Art, und meine Gemeinde ist nicht eine Organisation von Menschen, die sonntags in den Gottesdienst kommen, dazwischen noch in Kleingruppen, sondern meine Gemeinde ist ein Organismus. Und in einem Organismus haben Menschen Herzensbeziehungen. Kennzeichen von Organismus, Beziehungen leben. In Beziehungen werden Herzen ausgetauscht. Da werden nicht Informationen ausgetauscht. In den Beziehungen der Jesus-Gemeinschaft, der Ekklesia, der Gemeinde, werden Herzensbeziehungen ausgetauscht. Dann kann das Leben fließen. Gemeinde ist ein Organismus. Da kommen Menschen zusammen, öffnen ihr Herz. Und weil sie ihr Herz öffnen, kann Gott ihnen dienen durch die anderen. Weil sie ihr Herz öffnen, kann Neues und Frisches reinkommen, kann Ermutigung gegenseitig passieren, kann Korrektur passieren, kann Erleben von Schuldvergeben passieren. Deshalb sagt Jesus, kommt und trinkt, kommt zusammen. Ihr seid ein Organismus. In meinem Organismus kann das Leben fließen. In meinem Organismus kann Multiplikation passieren. Wenn jemand zu mir kommt, wenn jemand an mich glaubt, weil er trinkt, dann werden aus seinem Inneren Ströme von lebendigem Wasser fließen, wie es die Schrift sagt. Stellt euch mal einen Garten vor, der trocken ist. Ne? Logische Schlussfolgerung, dieser Garten wurde nicht gegossen. Seid ihr mit mir? Okay, stellt euch, wir haben Nachbarn, wo wir wohnen, 2 Häuser weiter. Ich sage immer, Ruth, du hast den schönsten Garten vom ganzen Dorf hier. Es ist so gepflegt, alles blüht und Tomaten und Früchte und Blumen, alles. Und sie gießt ordentlich. Man sieht einen Unterschied zwischen einem blühenden Garten und einem trockenen Garten. Und ich will kurz was demonstrieren. Und jetzt wird diese Predigt am Schluss noch zur Gießkannenpredigt. Und das ist das, was ich wünsche, dass wir alle gemeinsam mitnehmen. Also, wer von euch glaubt, dass Jesus die Wahrheit sagt? Das sind ein paar. Ne? Wenn Jesus etwas sagt, dann wissen wir, er lügt nicht, er kann nicht lügen. Er ist Gott, rein und heilig. Und er sagt, wer von mir trinkt, wer Durst hat, soll kommen und trinken. Und dann passiert etwas. Dann wird von uns Ströme lebendigen Wassers fließen. Und jetzt habe ich hier einen ganz schönen Krug. Schön geformt, richtig? Gut gemacht. Und der Krug ist schön. Alles regelmäßig, treu, super, fit. Okay, und jetzt versuche ich mit diesem Krug diese Pflanzen zu gießen. Klappt nicht. Der Krug ist schön. Keine Risse, nichts. Es kommt nichts raus. Warum? Der Krug wurde nicht gefüllt. Kann es sein, dass viele von uns, mit uns meine ich mich mit, denn ich meine den Leib Christi, wir sind ein Team. Na, das viele vom Leib Christi, dass wir vergessen zu trinken. Und wenn wir nicht trinken, dann ist das das Resultat davon. Wenn wir nicht trinken, dann ist das Resultat in unserem Umfeld, bleibt es trocken. Menschen kommen nicht zur Erkenntnis Gottes. Diese Gießkanne ist ein bisschen alt,
schmutzig. Das spielt mein Enkel im Hof damit. Ist ja nicht geputzt. Und jetzt nehme ich diese Gießkanne und ich gieße. Da kommt tatsächlich Wasser raus. Warum? Weil die Gießkanne gefüllt wurde. Wozu gibt es diese Gefäße? Damit sie gefüllt werden. Damit sie gefüllt werden, um zu gießen. Wozu besteht die Gemeinde Jesu hier an diesem Ort? Damit Jesus durch uns die Region gießt. Und wir haben das auf unserer Webseite. Kreuzpunkt existiert, damit die Herrlichkeit Gottes in der Region bekannt wird. Anders ausgedrückt, Kreuzpunkt existiert, damit hier gegossen wird, die Gegend. Glaubt ihr, dass Wettingen und Baden, Region Aargau, muss hier gegossen werden? Okay, und jetzt möchte ich, dass ihr mir versteht. Ich sage nicht, macht mehr, tut mehr, werdet frommer, forget it. Das ist nicht die Lösung. Jesus selber sagt, trinkt. Trinkt. Eintrittskarte. Und ich denke, meine Ermutigung an uns alle, inklusive mich, also ich rede zu mir, ihr dürft zuhören, Hermann, Ermutigung, Eintrittskarte, trinke mehr von dem Wasser des Lebens. Beschäftigt euch mehr mit dem schönsten Wesen des Universums, offenbart in Jesus, mit Gott. Beschäftigt euch mehr damit. Und das bewirkt etwas. Dann wird gegossen werden. Und manchmal ist es so, dass die Gießkanne voll ist mit Wasser, aber ich habe Angst, wenn ich etwas gieße, dann habe ich bald kein Wasser mehr. Leute, dann wird es altes Wasser. Das interessiert niemand mehr. Und ich denke, manchmal leben wir auch so. Das ist meine Kleingruppe. Das ist mein Dienst, mein Leben. Ich will davon nichts weitergeben, sonst haben wir bald selber nichts mehr. Oder dann kommen andere dazu und beschmutzen das Wasser. Okay, Leute, Gottes Programm, und jeder von uns muss entscheiden, mit was kooperieren wir. Gottes Programm ist, ich suche Gießkannen. Es soll eine Gießkanne sein. Gießkanne, die ich füllen kann, weil sie trinken und die dann in ihrer Bestimmung leben, zu gießen und nicht diesen da. Wir wollen Gießkannen sein zur Ehre von Jesus, damit Jesus berühmt gemacht wird. Willst du dabei sein? Okay, jetzt machen wir Folgendes. Wir kommen jetzt zum Abschluss. Und ich möchte jetzt einfach, dass wir eine Zeit haben, ganz entspannt vor Gott. Ich wiederhole, Gott will nicht mehr von dir. Es ist kein Appell, macht was, tut was. Der Appell ist, sei dir bewusst, dass du eine Eintrittskarte hast. Die Eintrittskarte zum größten Unternehmen des Universums. Nicht zu einem schönen Theater. Die Eintrittskarte, sei Teil an dem, was in der Trinität passiert. Sei Teil an dem, was Trinität auf dieser Erde tun wird. Es ist Beschluss im Himmel. Ob es passiert oder nicht, ist nicht die Frage. Es wird passieren. Jesus hat beschlossen, dass er alle Weltenden erleben werden, dass er lebt. Und das möchte ich beten für uns. Ich fange einfach mal an und gucke mal, wie das wird. Herr Jesus, ich danke dir, dass du der Anfänger und der Vollender unseres Glaubens bist. Die Tatsache, dass du die himmlische Herrlichkeit zurückgelassen hast, auf die Erde gekommen bist, ein Mensch und Diener, Sklave geworden bist, treu bis zum Tod, als Verbrecher gekreuzigt, verstoßen. Jesus, das ist der absolute, einmalige, ewige, gültige Liebesbeweis. Den nehmen wir an. Und ich appelliere jetzt an die, die Zweifel haben an ihren Wert. Ich denke, die Eintrittskarte heißt, du kannst deine Selbstzweifel aufgeben. Halte dir vor Augen, dass du für Jesus so viel wert bist, dass er diesen Preis für dich bezahlt hat. Und Vater, ich bete jetzt für die, die an ihrem Wert zweifeln, dass sie jetzt heute diesen Wert erkennen, den Jesus für sie bezahlt hat und dann sagen können, ich bin so viel wert. Vielleicht kannst du gleich in deinem Herzen, wir machen jetzt nichts groß Öffentliches, aber wenn du diese Zweifel hast, dann sag in deinem Herzen, danke Jesus, dass ich dir so viel wert bin. Es ist immer wichtig, dass wir kooperieren mit dem Wort Gottes und mit dem Heiligen Geist. Und deshalb, wenn du erkennst, wie viel du wert bist, indem du auf das Kreuz von Jesus schaust, dann sage danke, dass ich so wertvoll bin.
Und ich denke, es sind vielleicht Leute hier, die sagen, ja, Jesus ist schon wichtig für mich. Es ist so eine Art von Add-on, zusätzliches Teil an meinem Leben. Ich glaube, dass Jesus zu einigen von uns sagen will, ich bin nicht gekommen, um Add-on zu sein. Zusatzprogramm in deinem Leben. Ich bin gekommen, um dein König zu sein. Ich bin dein Retter. Und als Retter will ich dein König sein. Als Retter will ich das Zentrum deines Denkens, Fühlens, Planens sein. Und ich appelliere jetzt an diese Leute, die spüren, sie sind angesprochen. Sag Jesus, sag du selber das in deinem Herzen. Jesus, ich gebe dir den zentralen Platz in meinem Herzen. Ich erlaube dir, mir deine Gedanken mitzuteilen und ich will dir gehorchen. Und ich will jetzt an Menschen appellieren, wo die gelernt haben zu trinken. Und die so oft Momente haben, wo sie von Jesus richtig begeistert sind. Und ich will euch segnen, dass ihr Wege findet, dass das, was in euch ist, dass es weiterfließen kann. Ich segne euch mit Verbündeten, segne euch mit Freunden, segne euch mit Mut, dass das weitergeht, was Gott in euch reingelegt hat. Und ich sehe auch, dass manche vielleicht verstopfte Zugänge haben zu Gott, aus verschiedenen Gründen. Bei manchen ist es Lügengedanken über Gott. Du traust Gott nicht das Gute zu. Du denkst vielleicht, Gott hat mich vergessen oder bin ich gut genug. Vielleicht ist es Sünde. Und Vater, ich bete jetzt für die, deren Kanäle verstopft sind. Mach sie auf. Und hilf ihnen, mit dir zu kooperieren, ihren Teil zu tun, dass die Verstopfungen aufgehen. Danke, Vater, dass du diese Gebete gehört hast und du liebst uns. Du bist der Gott des Bundes. Und Vater, ich segne jetzt die ganze Gemeinde, dass du einfach uns neu heimsuchst mit deinem Heiligen Geist. Dass du uns als Kreuzpunkt in diese Dimension der Erkenntnis Gottes reinbringst, so dass wir sagen, wir leben mit der Eintrittskarte. Jesus ist unsere Eintrittskarte. Er ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Niemand kommt zum Vater. Wir kommen zum Vater. Wir kommen an diesem reich gedeckten Tisch durch Jesus. Um als solche, die mit Würde und Autorität ausgestattet sind, einen Unterschied zu machen auf dieser Erde. Wir danken dir, Herr Jesus, dass du angefangen hast. Du wirst vollenden. Und das, was du in deinem Wort gesagt hast, das wirst du tun. Wir vertrauen dir. Amen. Amen. Ja, die Schönheit, es ist nur der Schleier von deinem Thron. Es ist irgendwie ja, mega cool. Es erinnert mich gerade gestern, wir waren im Schnee und es hat wirklich noch so ein bisschen den Dunst gehabt, bevor die Sonne so wirklich mit voller Kraft hat können durchdrücken. Und es ist einfach die Vorstellung, wie viel oder wie noch schöner, dass es dann im Himmel sein darf. Eine mega schöne Vorstellung und Hoffnung und eine riesige Freude. Und ich habe jetzt gerade umdisponiert, liebe Technik. Wir fangen zuerst mit dem Segen an. Ich möchte euch gerade noch sagen, für diese Woche, die möchten und mögen, dürfen aufstehen. Ja, im Namen von unserem dreieinigen Gott, dem Vater, Sohn und dem Heiligen Geist, segne ich euch in eurem immer wieder tägliche Kennenlernen, im Glauben und Erkennen, dass
er der Erste und der Letzte ist. Ich segne euch mit Liebe, aber ich segne euch auch im Lieben. Und ich segne euch ganz fest im Trinken, dass ihr das Richtige trinken dürft und euch mit dem Richtigen füllen lassen. Ich segne euch im Beziehung pflegen und schlussendlich auch im Giessen. Nehmt das mit in eure neue nächste Woche. Amen. Und die noch froh wären um Gebet, froh wären, um noch etwas aussprechen und mit jemandem ganz konkret darüber beten, lade ich euch ein. Zu eurer linken Seite steht Debbie und Matthias bereit, auch nach dem Gottesdienst, dass ihr das Gebet in Anspruch nehmt. Da ich euch ganz fest dazu ermutigen. Jetzt kommen wir noch ein bisschen zu Organisatorischem. Ich darf euch noch ein paar Anlässe ankündigen. Am Donnerstag, 27. Januar, findet der Gemeindeabend statt. Ihr seid alle herzlich eingeladen. Ich euch einfach darauf hinweisen, dass die Zertifikatspflicht gilt. Denn ab dem Februar findet ein Ehekurs statt, hier in der FEG. Das sind 7 Öben, wo ihr in eure Ehe investieren könnt. Es erwartet euch spannende Referate, die euch Impuls für den Alltag geben und Anregungen für Gespräche euch als Ehepaar. Ihr findet Infos und auch die Anmeldung dazu auf der Webseite oder es geht auch über das Sekretariat. Dann gibt es, ich glaube, ihr seht es, ich muss es gar nicht zeigen. Ja, genau. Am Dienstag, 8. Februar, am 2 findet ein Anlass statt für 60+. Und der Anlass ist geplant extra, um so viele ferne Leute, Bekannte aus eurem Umkreis dazu einzuladen, zum Thema Identitätswandel im Alter und so sie auch wieder in Kontakt kommen mit anderen Anlässen von der FEG für Kategorie 60+. Nehmt Flyer mit und ladet kräftig ein und kommt doch dann auch gerade mit diesen Leuten. Und dann geht es noch ein bisschen weiter im Jahr in der Agenda, Anfangs Juni, das Gemeinswochenende. Wer das sich noch nicht fett in die Agenda eingeschrieben hat und noch Platz hat in der Agenda, schaut euch doch das an und meldet euch auch an. Es gibt Flyer, die aufliegen dahinter. Ihr könnt euch über den Flyer anmelden oder über die Webseite. Genau, eine super Sache. Ja, dann dürfen wir noch das letzte Lied zusammen singen und dann wünsche ich euch ganz einen schönen und gesegneten Sonntag und eine gute Woche.